Hallo, hallo, der Exodus 19 da. Wie es aussieht mit Midgar, ist eigentlich überraschend positiv. Es sieht richtig geil aus langsam, meine Kleinstadt. Meine Mauern sind am erstellt. Was ist mit dem los? Ah. Der will davon kommen. Die haben mich vorher angegriffen. Da habe ich keine Lust gehabt. Sie haben mich recht verletzt und aus dem Grund wird er nicht davon kommen. Es fehlt nicht mehr viel. Also da hat es schon noch ein bisschen, wo dingelt muss werden. Aber es ist doch recht toll, wenn wir jetzt da mal in den Laden hineinschauen. Also das wird der Laden. Wir haben da drei Shop-Counters mit verschiedenen Sachen drinnen. Wir haben da unser Lager, wo wir uns noch bedienen können. Sonst hat es noch nicht viel drinnen. Aber es ist lässig, so ein eigenes Haus. Was ist sonst noch abgegangen? Wir haben noch einen neuen Typ bekommen. Den Cloud. Aus Final Fantasy VII, falls die, was nicht wissen. Er ist, wie soll ich sagen? Es ist eine komplizierte Geschichte, aber zu der Zeit, wo es die drei gegeben hat, ist er irgendwie 15, 16 gewesen, glaube ich. Nicht älter. Mal schauen, vielleicht bringen auch noch andere Leute rein. Es ist auch noch Ixion neu gekommen, neue Arbeiter. Sie ist gerade, ich bin nicht sicher, ob sie ist. Sie ist gerade da einfach am Eisen abbauen, dass ich Eisenplatten machen kann. Das Problem ist, der braucht Strom. Sonst wäre ich schon lange am Waffen produzieren. Das Problem mit dem Strom ist, ich habe keinen Wind. Fragt mich nicht, wieso. Am Anfang hat es noch Wind gegeben. Ich hatte Licht da rein und so. Ja, das ist ein bisschen das Problem. Jetzt ist es so. Ich muss die richtige Technik erforschen. Ah, der Bug wieder. Amigs kommen jetzt einfach nicht rein. Frag mich nicht, wieso. Es ist einfach so. Ich muss das Spiel einfach neu laden. Dann geht's wieder. Ja, die recovered das Koma. Die Holy Nation hat mir geholfen, ausnahmsweise. Und hat sie nachher zusammengeflickt, das bin nicht ich gewesen. Egal. Da laufen sie schon wieder durch. He? Lass mich das mal einfach sein. Was gibt es noch zu sagen? Ich habe alles erforscht und habe mir jetzt. Jetzt kann ich endlich Better machen. Aber erst. Oh, geil. Crossbows, Defensive Walls, Corpse Disposal. Aber was mich. Fuel Generator und Biofuel. Das brauche ich. Smaller, lighter and low wind or provide more. Okay, das brauche ich auch. Das da lade ich einfach aus Style. Das sieht einfach cool aus. Und ja, im Moment habe ich gleich keinen Strom. Ich muss also etwas Neues bauen und das wäre die Research Bench Number 2. Bevor ich nochmal ein neues Haus baue, schaue ich, ob ich es da oben kann her dingeln. Wieso geht es nicht? Too close to another building. Okay, das geht in dem Fall nicht und ich muss es irgendwo drinnen. Ja, dann muss ich gleich nochmal ein neues Haus bauen. Ist ja nicht so, dass wir es nicht könnten brauchen. Aber wo ist der Eingang? Habe ich jetzt gerade vorbeigetrüllt? Ja. Wenn wir das so machen, und dann hätte ich da noch Platz für ein Feld oder so. Ja, komm. Er ist fleissig am Bauen. Wo geht er jetzt her? Ah, noch die Mauern fertig machen. Ist das eine oder das zwei? Ach, ich will endlich Licht, ich will Strom und ich will Waffen machen. Und bessere Waffen machen und endlich Katanas machen. Ich habe übrigens jetzt 11'000 Cash. Ich habe recht viel Zeug verkauft, vor allem Brot. Ich habe mal über 60 Brot gehabt. Jetzt habe ich immer noch 24. Und haben wir wirklich den da, ich glaube, für 2500 gewesen, lass mich rasch. Ja, 2500. Sie auch. Also 5000 habe ich schon wieder ausgegeben für Leute. Die können wieder zusammenflicken. Okay. Von mir aus. Ein bisschen Licht habe ich, aber ich möchte gerne mehr. Und ein richtiges Licht halt. Es bringt nichts, wenn ich da überall so Fackeln aufstelle. Vor allem habe ich das Problem, es geht nicht überall. Da war gerade wieder mal ein Punkt gewesen. Sonst eben selten. Ja. Wassertank habe ich noch. Und sonst ist, glaube ich, nicht wirklich etwas Neues. Sonst habe ich alles gezeigt. Wollen wir uns mal mit denen anlegen? Was meint ihr? Oh nein. Ganz sicher nicht. Wenn mal einen live erwischt, wäre es noch toll. Die kommen einem. Das ist schwer mühsam. Und dann gehen sie mir das Weizen wegbeissen und meine Leute gehen dann automatisch auf sie drauf. Habe ich die schon ausgenommen? Gar nicht. Sind das wieder neue? Ja, siehst du nur. Das habe ich gar nicht bemerkt. Ich habe übrigens nicht mehr genug Rucksäcke. Ich muss wieder mal go klauen oder kaufen. Oder halt hoffen, dass ich bald selber herstellen kann. Wobei bald, unterschätzt es nicht. Es geht huere lang, bis es so weit ist. Bis man selber so ein bisschen richtig Sachen machen kann. Leider war auch noch kein Händler da gewesen. Ich weiss nicht, wie das funktioniert oder wann die kommen. Open for Public ist es. Also es dürften eigentlich Leute kommen und bei mir posten, nur ja, ist wirklich noch niemand gekommen. Einfach niemand. Und da geht's auch nicht vorwärts, es geht extrem lang. Wirklich extrem lang. Und es sind immer 3 Leute da. Da habe ich extra einen abgestellt, der holt nur Steine raus und der kommt eigentlich nach. Wie viel haben denn? Laboring 15. 48 und 48. Also schlecht ist er eigentlich nicht. Wirklich nicht. Trotzdem geht's saumässig lang. Ja. Ich werde jetzt da ein bisschen weitermachen noch. Werde Sachen kaufen, verkaufen. Ich brauche wieder neue Bücher. Ja, und ich würde mal sagen, ich schicke ihn jetzt da in unseren Laden. Geh go Sachen holen. Bleib mal da. Es lohnt sich mir fast nicht. Ich nehme wieder Brot mit, das lohnt sich am meisten. Wo ist mein Brotkorb? Da. Und nochmal verkaufen, Bücher holen und so weiter. Was? No room for that item. Eben. Hat doch Platz. Jetzt muss ich aber auch aufpassen. Sie kommt fast nicht mehr nach mit Brot machen. Ich habe ihre Dings umgestellt. Und aus dem Grund kommt sie fast nicht mehr nach. Jetzt muss ich das dann auch wieder umstellen. Auf jeden Fall, du gehst mal daher. Und ich möchte auch gleich mal da unten erforschen. Ich bin noch nie da gewesen. Ich weiss nicht, was es da für Städte gibt. Ich bin die ganze Zeit immer nur da und laufe zwischen Blister Hill und Midgar umeinander. Also. Mach du Priorität wieder auf das. Und erst wenn es kein Mehl mehr hat, machst du es so. Die Felder werden von anderen bewirtschaftet. Sie ist wirklich jetzt nur fürs Brot da. Was macht sie? Muss sie Wasser holen? Tatsächlich. Was macht dann sie? Sie geht nur alles da rein jetzt. Okay. Ja, man merkt's. So. Also ich habe saumässig viel Mehl im Moment. Und da wird das jetzt alles zu Brot. Also nachher habe ich wieder etwa über 30 Brot. Ja, ungefähr. Weizen habe ich auch noch einiges. Der ist auch schon bald wieder nachher. Also da läuft, so muss ich sagen. Green Fruit ist auf 30%. Das habe ich jetzt aus dem Grund auch noch gebaut, weil ich kann jetzt, wo habe ich's? Ich kann jetzt so ein Kochdings machen, so ein Kochherd. Muss schauen, wo ich herbringen. Iron Plates 2, tipptopp. Nein, nicht Shiva, das soll der Sephiroth machen. Ah, jetzt hat sie schon das Zeug geholt. Crap. Die ist so doof. Und dann nimmt sie nicht nur die zwei, die sie braucht, weißt du? Dann nimmt sie einfach gerade alles. Meine Fresse. Jetzt gehst du das halt wieder her. Wird im Notfall verkauft. Obwohl ich es da könnte brauchen. Okay. Sephiroth, Exitus, wo bist du? Ladeproblem, weil ich heute noch nie da bin. Das merkt man extrem. Okay, der ist fast dort. Jetzt werde ich das einen Teil in der Bar verkaufen und ich werde dann gerade sehen, was ich für ein Problem habe. Ich muss die ganze Bar abklappern, plus dann den Marktplatz auch noch. Komm, komm, Exitus. Er ist schon saumässig schnell, der Ball. Egal, wie viel das dabei hat. So, Problem ist, er hat nur 3000. Mehr kann ich nicht mehr verkaufen bei dem. Was, you? Mit wem redet jetzt denn? Ah, da. Hey, sie sind so rassistisch, das ist unglaublich. Bam, einfach kaputt gehauen. Und einfach, weil er so ein anderer ist. Nicht normal. Und ab ins Gefängnis, weil er eine andere Rasse ist. Sie sind so Bastarde. So. Gibt's etwas, was ich brauchen könnte? Eigentlich eben nicht. Gut, dann gehen wir noch in die Rittbar. Schaut mal, das ist schon wieder 16'000. Ich brauche übrigens 25'000, dass man eine geile Technik kaufen kann. Und zwar so ein riesiges Gebäude. Man kann so Blueprints kaufen und mit dem so richtige andere Gebäude, die man sonst nicht erforschen kann. So, jetzt wird der Exitus da trainieren, bis morgen am 9 Uhr ist. Dann werde ich weiterverkaufen. Dann werde ich Bücher posten, wieder zurückgehen und hoffen, dass das Haus so schnell wie möglich errichtet wird, dass ich mir Tech Level 2 bauen kann. Und dann habe ich hoffentlich bald mal Strom. Es geht aber wahrscheinlich schon noch 2-3 Spielstunden. Mal schauen. Aber so macht es Aufnehmen Spass. Da kann ich wirklich auch allein mal ein bisschen spielen. Sonst ist es immer so ein Drang, oh, ich muss jetzt alles aufnehmen. Bei diesem Spiel überhaupt nicht. Da muss ich schauen, dass ich überhaupt etwas Spannendes kann aufnehmen. Also die Episode jetzt, ich weiss nicht, ob das wirklich spannend war. Schreibt es mir doch bitte mal rein. Ob es noch geht oder ob es zu mühsam wird schon. Ja. Ich würd bald mal mit denen ausziehen und erforschen. Für das brauche ich aber noch 3 Arbeiter mehr. Dass einfach meine Basis läuft und ich möchte auch die besseren Wände haben. Ja, so ist es. Wir sehen uns das nächste Mal wieder mit Kenji, mit Midgar, mit dem Exitus und all diesen Leuten. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.